In diesem Video wollen wir uns einmal anschauen, wie man so einen Expert Advisor hier programmieren kann. Der nutzt den Parabolic SAR als Einstiegssignal und den Stochastic Oszillator hier unten als Filter. Also lassen Sie uns mal schauen, wie man so etwas mit MQL5 umsetzt. Um das zu tun, klicken Sie im MetaTrader bitte hier oben auf dieses kleine Symbol oder drücken Sie die F4-Taste. Das ruft dann hier den Meta-Editor auf und hier haben wir bereits ein vorprogrammiertes Modul. Wir starten mit dem Include-Befehl. Damit können wir die Datei trade.mqh importieren. Die ist Bestandteil von MQL5 und stellt vereinfachte Handelsfunktionen bereit. Danach importieren wir noch zwei selbstprogrammierte Module, ebenfalls mit dem Include-Befehl. Das erste Modul heißt CheckEntry SAR und das wird uns das Einstiegssignal liefern. Das zweite Modul heißt CheckEntry Stochastic und das ist der Filter. Danach berechnen wir den Ask-Preis und den Bid-Preis. Das geht mit Symbol-Info Double für das aktuelle Währungspaar auf dem Chart. Wir nutzen entweder Symbol Ask oder Symbol Bid. Und mit Symbol-Info Double und Unterstrich-Digits stellen wir sicher, dass wir die richtige Anzahl der Nachkommastellen für das jeweilige Währungspaar berechnen. Danach erstellen wir uns von der Klasse cTrade eine Instanz mit dem Namen Trade. Und mit MQL-Rates erstellen wir uns ein Preis-Info-Array. Das werden wir hier im Hauptmodul und auch für den Einstieg nutzen, darum haben wir das hier global deklariert. Innerhalb der OnTick-Funktion starten wir mit ArraySetASeries und sortieren unser Preisinfo-Array von der aktuellen Kerze an abwärts. Danach nutzen wir CopyRates für das aktuelle Währungspaar auf dem Chart und die auf dem Chart ausgewählte Zeiteinheit, um von der aktuellen Kerze 0 für 3 Kerzen die Preisdaten in unser Preisinfo-Array zu kopieren. Das macht es möglich, den Schlusskurs für Kerze 0 zu ermitteln, das ist unser aktueller Preis. Und um unser Trading-Signal zu ermitteln, nutzen wir eine Funktion mit dem Namen CheckEntry SAR. Die müssen wir uns gleich noch anschauen. Für den Filter nutzen wir eine zweite Funktion, die heißt CheckEntry Stochastic und die steckt im zweiten Modul. Und immer wenn unser Trading-Signal auf Kaufen steht und der Filter ebenfalls kaufen möchte, dann prüfen wir mit PositionsTotal, ob wir offene Positionen haben. Und wenn alle diese Bedingungen zutreffen, dann nutzen wir Trade.Buy, um 10 Microlot zu kaufen. Im anderen Fall, wenn das Trading-Signal auf Sell steht und der Filter ebenfalls verkaufen will, dann prüfen wir wieder, ob wir keine offenen Positionen haben. Und wenn alles zutrifft, dann nutzen wir Trade.Sell, um 10 Microlot zu verkaufen. Zum Schluss nutzen wir noch den Comment-Befehl, um uns sowohl das Trading-Signal als auch den Filter für den Stochastic-Oszillator bei uns auf dem Chart direkt anzeigen zu lassen. Diese Funktion hier ist ausgelagert in eine Datei, die ebenfalls CheckEntry SAR heißt, genauso wie auch diese Funktion hier. Die liefert eine String, also eine Textvariable zurück. Dazu erstellen wir uns hier erstmal eine String-Variable mit dem Namen Signal, der wir hier aber noch keinen Wert zuweisen. Außerdem erstellen wir uns hier ein Array für unseren Indikator. Und mit der in MQL5 enthaltenen Funktion ISAR können wir jetzt für das aktuelle Währungspaar auf dem Chart und die ausgewählte Zeiteinheit den Wert für diese beiden Standardwerte hier ermitteln. Die sehen Sie auch, wenn Sie den Parabolic SAR-Indikator auf Ihr Chart ziehen. Mit ArraySetASeries können wir unser Array jetzt von der aktuellen Kerze an abwärts sortieren. Und mit CopyBuffer füllen wir anschließend das Array anhand der Definition, die wir hier oben getroffen haben, für Buffer 0 von der aktuellen Kerze 0 für 3 Kerzen mit Daten. Damit können wir jetzt den letzten SAR-Wert für Kerze 1 ermitteln, indem wir uns den Wert für Kerze 1 aus unserem SAR-Array holen. Mit Normalized Double und dem Wert 5 hier sorgen wir dafür, dass der Rückgabewert auf 5 Nachkommastellen begrenzt wird. Diesen Teil hier habe ich auskommentiert. Damit könnten wir noch den Wert der vorletzten Kerze ermitteln, um Überkreuzungen festzustellen. Aber für dieses kurze Video soll das hier so reichen.
Und wenn der letzte Wert für unseren SAR-Indikator kleiner war als der niedrigste Preis für Kerze 1, dann ist das für uns ein Kaufen-Signal und dann weisen wir unserer Signalvariable den Wert BUY zu. Im anderen Fall, wenn der letzte SAR-Wert größer war als der höchste Preis für Kerze 1, dann ist das für uns ein Verkaufen-Signal und dann weisen wir unserer Signalvariable den Wert Sell zu. Zum Schluss nutzen wir den Return-Befehl, um unser Signal noch ans Hauptmodul zurückzuliefern. Damit hätten wir dann unser Trading-Signal. Kommen wir jetzt zum Filter. Der wird ermittelt über eine Funktion mit dem Namen CheckEntry-Stochastic. Die befindet sich hier im gleichnamigen Modul. Und auch hier nutzen wir eine Signalvariable vom Typ String. Wir brauchen zwei Arrays für unseren Stochastic, ein K- und ein D-Array. Wenn man sich das mal genauer anschaut, dann sieht man, dass wir hier zwei unterschiedliche Linien haben und die müssen wir beide berechnen. Zunächst nutzen wir wieder ArraySetAsSeries, um unsere beiden Arrays von der jeweiligen Kerze an abwärts zu sortieren. Und dann können wir mit dem eingebauten Befehl iStochastic für das aktuelle Währungspaar auf dem Chart und die aktuell auf dem Chart ausgewählte Zeiteinheit für diese Standardwerte hier mit Mode-SMA, das steht für Modus Simple Moving Average, anhand der High- und Low-Werte markieren wir das mal und drücken die F1-Taste. Dann sehen wir, dass wir das hier berechnen können anhand von Hoch- und Niedrigpreisen oder auch von Schlusskursen. Und wir möchten das anhand der Hoch- und Niedrigpreise berechnen. Im Anschluss nutzen wir CopyBuffer, um unsere beiden Arrays hier mit Daten zu füllen. Wir tun das anhand der Definition, die wir hier oben getroffen haben. Für das K-Array ist das der Buffer 0 und für das D-Array ist das der Buffer 1, also die zweite Linie, jeweils von der aktuellen Kerze an für 3 Kerzen. Das ermöglicht uns jetzt, den aktuellen Wert für K- und D-Array zu ermitteln, indem wir uns einfach den Preis für die aktuelle Kerze holen. Danach wiederholen wir das Ganze nochmal für Kerze 1, das ist die Kerze davor. Denn das ermöglicht es uns zu prüfen, ob der aktuelle K-Wert kleiner ist als 20, der aktuelle D-Wert ebenfalls kleiner ist als 20 und wenn der K-Wert jetzt größer ist als der D-Wert und wenn er für die letzte Kerze davor noch kleiner war, dann ist das für uns ein Kaufen-Signal und dann weisen wir den Begriff BUY unserer Signalvariable zu. Im anderen Fall, wenn der K-Wert größer ist als 80 und das für den D-Wert ebenfalls zutrifft, dann prüfen wir, ob der aktuelle K-Wert kleiner ist als der aktuelle D-Wert und ob das für die Kerze davor noch andersrum war. Und wenn das zutrifft, dann ist das ein Verkaufen-Signal und dann weisen wir unserer Signalvariable den Begriff Sell zu. Zum Schluss geben wir unser Signal noch mit dem Return-Befehl zurück an unser Hauptmodul. Das ist das hier mit der OnTick-Funktion. Und jetzt klicken wir hier oben mal auf Kompilieren oder drücken die F7-Taste. In meinem Fall hat das hier funktioniert. Falls das bei Ihnen nicht so ist oder falls Sie keine Ahnung haben, was diese ganzen Codezeilen hier bewirken sollen, dann möchten Sie sich vielleicht zunächst einmal die ersten Videos aus unserer Grundlagenserie anschauen. Vielleicht ist aber auch der Premium-Kurs interessant für Sie. Den finden Sie auf unserer Webseite. Und da gibt es jetzt auch hier solche Source Codes im Shop, falls Sie das nicht alles tippen möchten oder Schreibfehler haben. Für den Moment klicken wir hier oben auf dieses kleine Symbol oder drücken die F4-Taste, um in den MetaTrader zurückzukehren. Und im MetaTrader klicken wir auf Ansicht, Strategietester oder drücken die Tastenkombination STRG und R. Wählen Sie hier bitte die neu erstellte Datei standalone SAR stochastic.ex5 aus. Markieren Sie hier unten die Option für den visuellen Modus und starten Sie Ihren Test. Hier läuft der Expert Advisor schon los. Ich beschleunige das jetzt mal. Und dann sollten wir hier die ersten eröffneten Positionen sehen. Unser Expert Advisor funktioniert also wie gewünscht. Und in diesem kurzen Video haben Sie gelernt, wie Sie für den Parabolic SAR Indikator und für den Stochastics Oszillator
einen Expert Advisor programmieren können. Und Sie haben das selbst getan mit diesen paar Zeilen hier in MQL5.